Ich hocke Ich glaub, dort da im hockt einer im Haus hin. Ja. Kann man da hinein, oder? Sieht so aus, als schon, ja. Sieht so aus, als schon. Achtung, wir landet. Oh. Wer leitet Ihr seht, Mine? wie bringt man's fertig? Mit dem Jetski über Mine. Ich hab's genau aufgenommen. So. Immer die scheiß Noobs im Battlefield, ey, ist unglaublich. Gut, spawnt da mal was. Gut, alle vier da drin, oder? Achtung, Panzermine. Erstmal Episch schiessen, obwohl wir nicht treffen. Da links oben, Mann. Rechts. Und kaputt. Alter. Alle auf einmal. Ich bin sogar noch ausgestiegen. Ich bin jetzt stationäres AT. Oh, der gehört jetzt zu uns. Erstmal zurück. Soll ich... Erstmal verrecken, ey. Wer leitet Das hinten? gibt's doch nicht! What the fuck? Was so? Was ist das für ein Weißt du, Scheiß? wir fahren noch drüber. Was ist das für ein Wichser? Gut, das nächste Patrouillenboot durchlassen. Ich habe eine Panzermine. Ich leg die ins Wasser. Panzer. Alter, Warte, wie viel Medikit, Panzer haben die schon Medikit. fast? Ja, ist kein Problem, es kommen zwei Panzer. Einer fährt durch den Fluss und einer über die Straße. Ich bin ein Sturmsoldat. Oh, schau mal, Babi, da kommen ja Wing Helikopter. Komm, fick ihn weg. Ich sehe ihn nicht einmal. Geht Er er? zielt auf uns. Er zielt auf uns. Ich Ich sehe hab ihn ihn nicht gehittet. einmal. Ja, ich bin tot. Ah, lol, die haben zwei Panzer. Wo bist Wo du? ist er? Wo bist du überfahren? Lol, der Panzer steht hinter uns. Ah ja. Ist aber unser Panzer. Aha. Gell, das war unser Panzer gewesen. Ich weiß nicht was, oder? Ja, wie gerade alle instant drin sind. So, Ja. Scheiße. Ja gut, ich glaube, das wird nichts mehr mit dem Heli. Ich bin jetzt ein bisschen beleidigt, weil ich nicht in die Heli komme und dann gebe ich ein Gustav drauf. Bin zuerst hässig. Der Teammate hat mich gekillt, wo der Heli geflogen hat. Was? Du musst uns Rufzeichen panisch schreiben, gell? Ich sitze ins Auto, er zielt auf meinen Kopf, schießt tot. Ja. Ich hol jetzt meine Spray Sniper. Hahaha. Erstmal, lol, ich hab den Michi gleich noch gesehen. Ich bin der OC. Fuck! Der OC, fuck. Gang weg, gang weg, gang weg, ich muss da hier. Ich geh rechts, lol. Ich bin ein Panzer. Erstmal einen ficken vor dem Panzer und dann wieder flüchten. Ah, da hat's einen Panzer gehabt. Lol. Ah, Nein! One-Hitten mit der GOL! mit C4 ausschalten, aber den Panzer nicht zerstören. Das Gustav, Mami. Wer hat gezündet? Keine Ahnung. LOL. Ich spawn Komm. bei... Bitte, yeah, whatever. Jungs, defendet auch die Scheiße. Die fegen so im Heli innen sind. Ich shoote die gröber runter sonst. Ich bin tot. Heli ist down. Drohne haben wir noch. Der hat sich von allein erledigt. Ja. Ah, hure Faggots, ey. So, jetzt machen wir episch Suicide Buggy Squads. Erstmal das Rennen fahren. Alter! Rennen fahren heisst nicht dahinter abschießen. Mal, Mann. Ich schiesse dir die Reifen durch. Fuck you. Wir verlieren, Babi. Und das ist jetzt episch, wenn da etwas passiert. Ja. Ich hätte jetzt ja nicht erwartet, dass wir verlieren. Jetzt hätte ich fast die Jahre über den Haufen gefahren. Ja, Alter! Nein, du Assi! Ja, erstmal zünden. Zündet! Es hat einen Ich habe Panzer. gezündet, aber es ist jemand am Es hat Entschärfen. einen, nein! Ist wahrscheinlich jetzt gerade wieder entschärft. Alter, ich hab den Panzer gar nicht gesehen. Snipe einfach. Ich gebe Suppression Fire. Ich bin tot. Ja, ich bin auch down, Mann. Nein, jetzt ist wieder alles Jag in die Luft. Explodiert. Gang Ruhe. Explodiert. Gang endlich Ruhe. Mein Glück mit der Station, die muss ich Ich jetzt haben. Full Panzer, Mami. Explodier einfach. Einfach, einfach. Jawohl. Nice. Jawohl. Ja, aber halt noch weiter weg. Funktioniert nicht. Und dann kommt der andere Panzer, oder? Wenn du jetzt mitnimmst. Ist schon voll. Helft dir, schaff ich. Ja, mein Ding ist gerade überhitzt. Ja. Ja weißt, ey, Michi, wärst du etwa eine Sekunde früher drin, dann wäre ich explodiert. Ist jetzt gut. Alter, wie habe ich das jetzt können treffen? Ich weiss genau, wo du bist, Bleib du doch Arschloch. stehen, dann kann ich dich flicken, oder? Es muss stehen bleiben, ja. Ich bin sicht, ich bin scheiße. Links kommt ein Panzer. Links Das ist hinter ihm. egal, weil wir Repairen dabei. Ja. Bin ich jetzt repariert, Alter? Mich musst du aber auch reparieren, gell? Ja, Hitmark da am Haus, oder? Geh ich Welches reinfetzen. Haus? Ich glaube, du bist Das da? repariert, oder? Ah ja, ich kann auch Hitmark. Ah nein, ich habe einen ausgeschaltet. Ich auch da. Uli, bleib mal kurz stehen, dann kann ich dich reparieren. Am besten nicht rückwärts fahren, sonst bin ich tot. Und ich probiere Heli zu ficken. Ah, ich habe den Tank getroffen, diesen. Komm schon, jetzt schieß, schieß, schieß! Nein, höher! Ich bin ein Bohrer, ich überhitze nach 5 Sekunden. Jawohl, ich habe den Heli getroffen! Verrecken, der Wichser! Selbst eliminiert. Anstatt ich lachen. Wie habe ich mich jetzt selbst eliminiert? Ich bin einfach gefahren. Take me. Lol, jetzt habe ich die Ansicht irgendwie gewechselt in die Third Person, ich komme nicht raus. Ich weiß nicht. Mit C. Nein. Okay, bei mir ist der C. Oh oh. Wir werden, glaub, gefickt. Oh, ich bin getötet worden. Ja, Alter! Alter, wieso tot tötest worden. du mich? Ich steig aus, Du steh neben bist dir ein am Kite, Mongo, du musst nicht aussteigen, Mann. wenn ich am Voll am Fahren bin. Voll am Fahren, wir sind sozusagen gestanden. Und nächstes Fahrzeug zerstört, oder? Hast du Kills gemacht? Ja. Gut. Warte, mach noch Teamkill. Boah, jetzt hätte ich noch fast den Sniper-Schuss eingefangen. Das ist der Last Kill gewesen, Michi, gell? Ja, logisch. Das ist Teamkill Nummer 5 für dich. Ja, die anderen sind aus Versehen gewesen. Ja, Lol, wir so best Squad. dreimal. Ich Ace. hure weit unten, sogar dieser ist besser gewesen. Gut, sind sie die Schande von unserem Squad, oder? Ohne mich hätte der gleich nicht geholt, das Squad 1. Doch.